Gute Nachtgeschichte aus der Zukunft an unsere Töchter. Es war einmal, vor lange vergessener Zeit, im Nebel versunken, der alles zerteilt, eine zerrissene Welt, nach Geschlechtern getrennt, wie Rubin und Smaragd von ungleichem Wert. Über allen Mädchen klirrten gläserne Decken, an die wir stießen fest und kaum zu durchbrechen. Statt freier Entfaltung, Würde, Sicherheit, traf uns täglich Gewalt, traf uns Ungleichheit. Man hielt uns klein und zu Hause in weiten Teilen, stutzte Bildung und Hoffnung, begrenzt so unser Sein. Für die gleiche Arbeit bekamen wir weniger Lohn. Unser Wirken in der Welt schien weniger wertvoll. Zu wenig Frauen, die Firmen und Länder führten. So konnten wir kaum auf Strukturen einwirken. Quoten halfen anfangs aus verrotteten Schalen, öffneten Türen, die sonst kaum zu bewegen waren. Für uns heute ist das alles kaum zu begreifen. Männer wählten nur Männer in hermetische Kreise, wo doch alle längst wussten, nur Vielfalt bringt weiter. Nur zusammen bauen wir Räuberleitern lebendig und bunt, verändern wir uns empor. Unsere Zukunft ist Vielgestalt, weiblich, und so dauerte es noch, bis uns Flügel wuchsen, wir nicht länger unter alten Vorzeichen schrumpften, denn unnachgiebig und leise bremst uns lang eine Last, eine rasende Fülle im Kopf, die nie rastet, aus Windeln, Wäsche, warmen Wickeln, Kochen, Kaufen, Köpfchen, Kitzeln, Lachen, Leuchten, Lebenslisten, schön und scheu, Scharmützel, Schlichten, Schaffen, Schaffen, Funktionieren und alle diese Rollen auf einmal bedienen. In dieser Weise mit Anspruch beladen, vermochten wir kaum noch, uns selber zu tragen. Geschweige denn freien Gedanken, mit Vertrauen und Zeit, die Welt zu regieren, klug, kraftvoll und frei. Doch die blinden alten Molche sahen das kaum, lamentierten über Endung und Quoten Frauen, statt gemeinsam den muffigen Staub abzutragen, schoss man scharf aufeinander, statt Neues zu wagen. Und zwar gleiche Chancen, gerechte Teilhabe. So viele Frauen, die gerne Verantwortung tragen. Wir können ja Teamwork. Wir führen sinnstiftend hell, sind super flexibel und verdammt effizient. Wir lieben gerade ungerade Wege, nicht wahr? Und den klaren Verstand. Wir sind Sinnsuchende. Wir treten hinaus aus dem Schatten ins Licht, denn bloß Deko und Fürsorge, das steht uns nicht. Was es brauchte: Geduld, klare Worte, Sichtbarkeit, Einsicht, Konsequenz, langen Atem und unsere selbstbestimmte Pflicht, die uns immer erinnert. Versteckt euch nicht, ihr Töchter und Söhne. Ihr seid gemeinsam so stark. Ebnet einander die Wege Hand in Hand, denn ein Gegeneinander hat es viel zu lange gegeben. Wo ihr euch verbindet, da beginnt neues Leben. Ihr alle schimmert und strahlt, immer wenn ihr euch zeigt. Mädchen, Frauen, Mütter, Heldinnen, die Zeit ist reif. Holt die Königin ans Licht, die ihr immer schon seid.